Das Lied vom blöden Ritter von Heinrich Heine Es war wohl ein Ritter trübselig und stumm, mit hohlen schneeweißen Wangen. Er schwankte und schlenderte schlotternd herum, in dumpfen Träumen befangen. Er war so hölzern und teppisch und links, die Blümlein und Mäcklein, die kicherten rings, wenn er stolpernd vorbeigegangen. Oft saß er im finstersten Winkel zu Haus, er hat sich vor Menschen verkrochen. Da streckte er sehnend die Arme aus, doch hat er kein Wörtlein gesprochen. Kam aber die Mitternachtsstunde heran, ein seltsames Singen und Klingen begann, an der Türe, da hört er es pochen. Da kommt seine Liebste geschlichen herein, im rauschenden Wellenschaumkleide. Sie blüht und glüht wie ein Röselein, ihr Schleier ist eitel Geschmeide. Goldlocken umspielen die schlanke Gestalt. Die Äugelein winken mit süßer Gewalt, in die Arme sinken sich beide. Der Ritter umschlingt sie mit Liebesmacht, der Hölzerne steht jetzt in Feuer. Der Blasse errötet, der Träumer erwacht, der Blöde wird kühner und freier. Sie aber, sie hat ihn gar schalkhaft geneckt, sie hat ihm ganz leise den Kopf bedeckt, mit dem weißen, dem mantenen Schleier. In einem kristallenen Wasserpalast ist plötzlich gezaubert der Ritter. Erstaunt und die Augen erblinden ihm fast, vor alle dem Glanz und Geflitter. Doch hält ihn die Nixe umarmet gar traut. Der Ritter ist Bräutgam, die Nixe, die Braut. Ihre Jungfrauen, die spielen die Zitter. Sie spielen und singen, es tanzen herein, viel winzige Mädchen und Bübchen. Der Ritter, der will sich zu Tode freuen, und fester umschlingt er sein Liebchen. Da löschen auf einmal die Kerzen aus, der Ritter sitzt wieder ganz einsam im Haus, in dem düstern Poetenstübchen. Ritter, der Ritter sitzt wieder ganz einsam im Haus.